Hamburg ist die geilste, schönste, nasseste Stadt, die es auf der Welt gibt. Es gibt zwei schöne Sachen im Leben, die man machen kann. Das ist einmal die große Freiheit auf der Reberbahn. Und die große Freiheit, Mercedes zu fahren. Einhundert Jahre. Ein Daimler bleibt ein Daimler. Ein Daimler forever. Die ersten Geburtstagsgäste kommen schon, ja, ja. Laufen sich hier warm auf der Reberbahn. Kerzen, Torten, Sensation. Einhundert Jahre Mercedes Benz. Ich bin nicht nur Hamburger, ich bin auch noch Hamburgers Überzeugung. Und Daimler gehört dazu. Fertig, aus, Bandane. Echte Hanseaten, diese Schwaben. Geist der Regierung. Geist der Gitarren. Untertitelung des ZDF, 2020